Könnte ich bitte mal mit Anna sprechen? Nein, das kannst du nicht. Und lass uns bitte in Ruhe. Außerdem ist Alex ja noch da und er macht sich recht ordentlich. Hab das Kriegsbeil endlich begraben. Ja, irgendwie ist er nett. Sind das Barbaras neue Entwürfe? Die ganze Kollektion ist über Afrika. Das gesamte Styling muss neu entworfen werden. Und was willst du konkret? Afrika! Sowas würde ich nie tun. Ja, das sagen alle Männer. Und hinterher bleibt's doch an den Frauen hängen. Anna muss entscheiden, ob sie das Kind will, nicht du. Bedenken Sie, Frau Brandner, dass Florian als Vater eines unehelichen Kindes überhaupt keine Rechte hat. Es geht doch nicht um Rechte. Es geht um unsere Kinder. Gute Nachrichten. Ich habe einen Termin vereinbart. Was? Echt? Heute Abend bei Konrads. Mit Anna und ihrer Mutter. Wie hast du das denn hingekriegt? Oh. Ich habe mich eben nicht abwimmeln lassen. Und Anna? Hat sie was gesagt? Sie will mit dir reden. Mit Frau Konrad daneben. Du, wir müssen uns aber auch einig werden. Sonst haben wir gegen Frau Konrad keine Chance. Na, was hab ich denn noch zu sagen? Ich meine, Anna kriegt doch das Kind. Ist doch ihr Bauch. Wie kommst du denn plötzlich darauf? Ich muss das Ganze doch auch mal aus ihrer Sicht sehen. Das sind ja ganz neue Töne. Wer hat dir denn die eingeflüstert? Susanne? Susanne? Naja, irgendwo hat sie auch recht. Die letzte Entscheidung muss Anna alleine treffen. Das ist schon richtig, aber glaubst du nicht, dass deine Meinung auch ein bisschen zählt? Ich weiß gar nichts mehr. Aber was willst du denn? Du musst doch auch was wollen. Und du musst deine Wünsche auch vortragen. Susanne? Brauchst du mal einen Moment? Was ist denn? Sag mal, hast du Florian wirklich erzählt, dass es ganz allein Annas Entscheidung ist, ob sie das Kind bekommt oder nicht? Ja, wieso? Na, du hast ihn jetzt noch mehr verunsichert. Er denkt, auf seine Meinung käme es überhaupt nicht an. So habe ich das gar nicht gemeint. Susanne, ich bitte Ja, und dich ich einfach... bitte dich. Ich muss jetzt weg. Ihr könnt ja ruhig ohne mich weiter diskutieren. Die Maschinen hier gehören auch dazu, oder? Mit allem drum und dran, 23 Einheiten müssten es sein, ja. Moment mal. Scheiße nochmal. Na, geht's noch bis 23? Nee, anscheinend nicht. Mit den Gedanken woanders, was? Sag mal, du hast doch mit Florian gesprochen, stimmt's? Über Annas Schwangerschaft, ja. Ja, genau. Und du hast ihm doch geraten, über eine Abtreibung nachzudenken. Unsinn. Ich habe ihm gar nichts geraten. Nur unter uns. Die beiden sind doch viel zu jung, oder? Ja, schon. Du hast ihm aber auch noch was gesagt. Ich habe ihm einiges gesagt. Worauf willst du hinaus? Na komm, jetzt macht's nicht so spannend. Du hast ihm gesagt, dass, naja, damals, als du mit Clarisse in der gleichen Situation warst, da wäre es vielleicht besser gewesen, wenn sie mich oder uns abgetrieben hätte. Auch das habe ich so nicht gesagt. Ich habe nur gemeint, dass es heute im Gegensatz zu damals so viel leichter ist. Das verändert alles. Sag mal, kannst du dir vorstellen, wie man sich fühlt, wenn man plötzlich erfährt, dass man unerwünscht war? Ich habe Florian nur klarzumachen versucht, dass ich seine Entscheidung in jedem Fall akzeptiere. Egal, wie sie ausgeht. Ja, das sagst du jetzt. Jan, du bist mein Sohn, ich liebe dich. Ich bin froh, dass es dich gibt. Jetzt weiß ich auch, warum du immer gegen mich warst und dich wegen jeder Kleinigkeit aufgeregt hast. Oh, das stimmt doch überhaupt nicht. Du bist vielleicht... Komm, vergiss es. Ich bin nun mal so.
dachte eigentlich, du bist im Stress. Freust du dich nicht, dass ich gekommen bin? Doch, natürlich. Bist du denn schon fertig mit der Arbeit? Ja, ich war fertig. Ich kann jetzt wieder komplett von vorn beginnen. Wieso? Das war doch ganz gut, was du mir gezeigt hast. Oder ist der Computer abgestürzt? Nein, Clarissa ist abgestürzt. Sie hat einfach alles umgeschmissen. Plötzlich will sie ja noch Afrika machen. Holzmasken, bunte Tücher, exotischer Schmuck und Wassertopf. Was? Das passt doch überhaupt nicht. Ja, frag mich mal. Wie soll denn das gehen? Ich habe keine Ahnung. Und heute Abend ist die Präsentation. Ja, aber alles umzuschmeißen von heute auf morgen, sie muss doch einen Grund haben. Clarissa braucht keinen Grund. Wenn sie sich was in den Kopf setzt, dann zieht sie das auch durch. Aber einfach so ein bisschen Afrika für eine Kampagne? Das passt doch überhaupt nicht. Was hat denn Afrika mit ihren Luxusklamotten zu tun? Ja, mich brauchst du nicht zu fragen. Das ist schon fast rassistisch. Einfach eine Kultur auszuplündern, um ein bisschen Kohle zu machen. Ja. Konntest du ihr das nicht ausreden? Ich glaube, da hätte ich dich dabei haben sollen. Wieso? Du bist doch sonst nicht auf den Mund gefallen, hm? Hi. Hey, welche Laus ist dir denn über die Leber gelaufen? Willst du die Tür nochmal zuknallen? Was ist denn los? Meine Familie nervt mal wieder. So schlimm? Schlimmer. Alles dreht sich nur um Florian und Anna und Annas Bauch natürlich. Naja, ich habe schon gehört, dass Anna schwanger ist. Ja, und an mir lassen sie den Frust ab. Wer bin ich denn? Naja, der Haut von deinen Eltern möchte ich jetzt auch nicht gerade stecken. Jetzt fang du nicht auch noch damit an. Habe ich nicht vor. Du musst vielleicht nicht alles auf dich beziehen. Dass die ab und zu mal ein Ventil brauchen, hat wahrscheinlich mit dir gar nichts zu tun. Ja, und warum muss ich immer alles verstehen? Weil du die Klügere bist. Schmeichler. Jederzeit. Leb du mal 2 Tage mit meiner Familie, drehst du auch durch. Tja, dann gibt's eigentlich nur noch eins. Und das wäre? Du brauchst Urlaub von deiner Familie. Also, gehst du mit mir heute Abend ins Kino, Theater oder gehen wir zusammen essen? Also, wenn du mich noch mal fragst, dann sage ich vielleicht zu einem Ja. Also gut. Gehst du mit mir heute Abend ins Kino? Gehst du mit mir heute Abend ins Kino? Ich hab's mir noch mal genau überlegt. Dieser afrikanische Touch, den du dir plötzlich in den Kopf gesetzt hast, passt überhaupt nicht zum Stil der Kampagne. Lass mir meine Sorge sein. Das wirkt alles total aufgesetzt. Und Afrika tust du damit bestimmt keinen Gefallen. Henning, wenn ich etwas ändere, dann habe ich meine guten Gründe dafür. Das solltest du eigentlich wissen. Und die wären? Die afrikanischen Accessoires sind nicht aufgesetzt, sondern absolut notwendige Akzente in einer ansonsten eher langweiligen Konzeption. Aha. Plötzlich ist das Konzept also langweilig. Du solltest endlich lernen, konstruktiver mit Kritik umzugehen. Clarissa, die Konzeption war durch und durch stimmig. Wenn du sie jetzt künstlich aufmotzt, dann ist sie kaputt. Das findet Sophie übrigens auch. Du lässt dir deinen Job jetzt schon von deiner Sozialarbeiterin erklären. Sophie hat ein sehr gutes Gefühl für Wirkung. Das freut mich ja für dich. Aber hier geht es nicht um Gefühle. Hier geht es ums Geschäft. Um mein Geschäft. Und da lasse ich mir von niemandem reinreden und schon gar nicht von einer gefühlvollen Sozialarbeiterin. Hör auf, so über Sophie zu reden, ja? Dann hör auf, mit mir zu diskutieren und geh an deine Arbeit. Ich bin dein Kunde. Und deine Aufgabe ist es, mich zufriedenzustellen. Klar? Am liebsten hätte ich erst mal mit Anna allein geredet. Aber dieser Drache von einer Mutter, Na, daraus wird wohl nichts. ich kann mir schon vorstellen, was mich da erwartet. Du, lass dich bloß nicht von Annas Mutter provozieren. Ich werde mir große Mühe geben. Aber mittlerweile provoziert sie mich schon, wenn sie bloß atmet. Weißt du überhaupt inzwischen, was du willst? Ich weiß nur, dass ich zu Anna halte. Egal, wie sie sich entscheidet. Ist dir klar, dass du damit unter Umständen deine ganze Zukunft aufs Spiel setzt? Ich weiß eigentlich gar nicht, was das heute Abend bringen soll. Warum hast du sie dann überhaupt eingeladen? Damit Frau Brandner endlich Ruhe gibt. Als ob wir ohne ihre Einmischungen nicht klarkommen könnten. Das ist keine Einmischung. Florian ist der Vater, er soll mitentscheiden. Dieser Junge ist doch gar nicht in der Lage, Entscheidungen zu treffen.
Ich muss aber wissen, ob er mir helfen will. Du bist auf seine Hilfe nicht angewiesen. Doch, das bin ich. Wozu brauchen wir ihn? Ich finde, ein Kind sollte mit Mutter und Vater aufwachsen. Sonst kriegt es doch gleich einen Knacks weg. Anna, das kriegen wir beide auch alleine hin. Du willst das Kind doch bloß für dich. Was machst du denn hier? Ich störe dich. Ich bin nämlich das Pausenprogramm. Im Moment bin ich für jede Störung dankbar. So schlimm? Viel schlimmer. Warst du denn noch nicht bei Clarissa? Eben. Das ist es gerade. Wieso war es so schwer, sie zu überzeugen? Es war unmöglich, sie zu überzeugen. Sie zieht das durch. Gnadenlos und ohne Rücksicht auf irgendwas. Aber sie muss doch begreifen, dass das überhaupt nicht zusammenpasst. Sie muss gar nichts. Ich muss. Das heißt, Afrika bleibt. Afrika bleibt, ja. Und der Termin heute Abend auch. Kommst du mit zur Präsentation? No way, baby. Bitte. Mir zuliebe. Henning, diese Schickimicki-Typen. Ich brauch dich aber. Ohne dich stehe ich das nicht durch. Also, wann soll ich dich abholen? Ich habe Nein gesagt. Ich kenne dich aber. Du wirst es nicht fertig bringen, mich im Stich zu lassen. Das habe ich davon, dass ich so unentbehrlich bin. Nanu, du bist schon da? Klar. Hast du jemand anderen erwartet? Nein, aber ist schon so spät. Ja, sieht so aus. Ist da was für mich dabei? Nein, das tut mir leid. Ja, ist ja schon gut. Du kannst ja nichts dafür. Ach, übrigens. Ja? Ich bin heute Abend nicht da. Ach, wo bist du denn? Weg. Mit Alex. Im Kino. Ach, wie schön. Da wünsche ich euch einen ganz tollen Abend. Danke! Du machst dir einfach zu viele Gedanken. Wenn es Julia wieder besser geht, läuft es auch in eurer Beziehung wieder besser. Das glaube ich nicht. Weißt du, zwischen Julia und mir... Soll ich dir das mal sagen? Weißt du was? Du kommst heute Abend einfach mit auf die Präsentation. Das bringt dich auf andere Gedanken. Was soll ich denn da? Auf andere Gedanken kommen. Wer konnte alles? Naja, wie gehabt. Kunden und vielleicht ein paar Models. Clarissa und natürlich die Leute von der Agentur. Sebastian und Markus. Komm, lass dich nicht so bitten, raff dich auf. Ich weiß noch nicht. Hallo, Gero. Hallo, ich wollte gerade gehen. Bis heute Abend dann. Wie weit bist du? Siehst du ja. Bist du rechtzeitig fertig? Muss ich ja wohl. Ich wusste ja, dass ich mich auf dich verlassen kann. Und wie steht's mit den Gästen? Irgendwelche Absagen? Nur zusätzliche Gäste. Ich habe gerade Sophie und Gero eingeladen. Sophie. Auf die Präsentation, also... Jetzt übertreibst du aber ein bisschen. Wieso? Henning, bitte, sie passt weder von ihrem Benehmen noch von ihrem Äußeren in den Rahmen. Sophie ist meine Freundin. Dein Hang zu diesem Mädchen in Ehren, aber auf der Präsentation hat sie nun wirklich nichts zu suchen. Keine aber. Sie ist heute Abend mit dabei. Also gut, aber dann sorge wenigstens dafür, dass sie nicht auffällt wie ein bunter Hund. Dieser Nasenring. Mir gefällt er. Die Präsentation ist nicht für dich gedacht, Henning, sondern für meine Kunden. Ihnen muss alles gefallen, sonst gibt's keine Aufträge. Ich weiß, dir hat der Film nicht gefallen. Doch, er war wirklich gut. Aber? Ich kann im Moment keine Liebesgeschichten vertragen. Oliver? Und schon gar keine mit Happy End. Ich hätte theoretisch den anderen Film vorschlagen sollen. Ach Quatsch, das hätte mir dem anderen Film auch passieren können. Oder kennst du einen Film ohne Liebesgeschichte? Mhm. Das Kettensägen-Massaker. Ich stecke einfach noch zu sehr mittendrin. Und dass Oliver sich nicht bei mir meldet, das hilft mir auch nicht weiter. Meinst du, er ist noch sauer auf dich?
Warum schreibt er mir sonst nicht? Aber genau weiß es auch nicht. Woher denn? Das Einzige, was ich habe, ist eine dicke Rechnung von einer Anwältin. Und sonst hat sich niemand bei mir gemeldet. Warum schreibst du ihm denn nicht? Ich? Ich habe schon genug getan. Jetzt ist er mal dran. Wo sind wir denn eigentlich? Vorsicht, ich bin gut. Das will ich doch hoffen. Also, was gibt's so Wichtiges, dass es nicht bis morgen warten kann? Wie war das eigentlich damals für dich, als Julia und ich auf die Welt kamen? Das habe ich dir doch schon alles erzählt. Ja, ich weiß, aber das meine ich nicht. Sondern? Hat es dir nie leid getan? Hast du es nie bereut, dass du uns geboren hast, meine ich? Was meinst du denn jetzt? Hast du nie mit dem Gedanken gespielt, uns, naja, abzutreiben? Wie kommst du denn darauf? Arno hat es wohl. Oder war sich zumindest nicht sicher. Und deswegen wollte ich dich fragen, ob du auch dran gedacht hast. Auf so eine Idee wäre ich nie gekommen. Vom ersten Moment der Schwangerschaft an habe ich euch geliebt. Aber du wusstest doch, wie schwierig die Situation für euch war. Trotzdem, ein Abbruch wäre für mich nie in Frage gekommen. Wenn das so ist, wie konntest du uns denn nach der Geburt trennen und mich zurücklassen? Jan, ich hab's dir doch erklärt. Das ist schon fast schlimmer als eine Abtreibung. Das darfst du nicht sagen. Das empfinde ich aber so. Du machst dir gar keine Vorstellung davon, wie schwierig es für mich war, all die Jahre nicht an dich zu denken. Doch, doch. Ich kann mir vorstellen, wie schrecklich das für dich sein musste. Du verstehst mich nicht. Du kannst mich auch nicht verstehen, weil du selbst noch keine Kinder hast. Aber das wirst du. Eines Tages wirst du mich verstehen. Da bin ich mir nicht so sicher. Guten Abend. Guten Abend. Bitte kommen Sie rein. Hallo. Hallo. Wie geht's dir? Gut. Können wir nicht erstmal in dein Zimmer gehen und allein reden? Anna, kommst du? Ja, also. Ich bin froh, dass wir endlich zusammengekommen sind, um die Lage von Anna und Florian zu besprechen. Und ihre Zukunft. Die Sache ist doch so. Florian hatte sein Vergnügen und Anna muss es jetzt alleine ausbaden. Mit Schuldzuweisungen kommen wir doch nicht weiter. Wir sind hier, um rauszufinden, was für Anna und Florian gut ist. Und wie wir ihnen helfen können. Sag mal, Anna, wie geht's dir denn dabei? Ich meine, kannst du dir vorstellen, Mutter zu werden? Ich weiß nicht. Das heißt ja schon vorstellen. Anna ist schwanger und basta. Ob sie sich's nun vorstellen kann oder nicht. Gibst du hast heimlich geübt. Ja klar, ich habe ja gewusst, dass du mich hierher abschleppen würdest. Abschleppen? Was heißt hier abschleppen? Was denkst du von mir? Nur Gutes. Na komm, du bist dran. Pass auf, jetzt krieg ich's nicht. Ja, mach schon eine Träume. Knapp daneben. Das nennst du knapp. Wie machst du das nur? Können, Kondition, eiserner Wille und ein bisschen Zauberei. Und? Ja. Na bitte, aber eine Chance hast du noch. Na pass auf, jetzt bist du fertig. Lächerliche 20 Punkte Vorsprung. Unüberwindbare 20 Punkte. Was sagst du nun? Wart's ab, du kennst mich noch nicht. Wahnsinn! Herzlichen Glückwunsch, meine Kleine. Meine Kleine was? Gewinnerin? Was und? Na, ich warte und warte und warte. Auf was? Ach, auf Komplimente. Los, sag mir was Nettes. Hm? Ja, könntest du vielleicht deinen Nasenring rausnehmen? Nur für heute Abend. Du weißt, dass ich ihn mag. Also, wo liegt das Problem?
bei den Kunden, die meine Mutter eingeladen hat. Sie sind es nicht gewöhnt. Was sind die nicht gewöhnt? Sie halten sich für Avantgarde, sind aber in Wirklichkeit ganz verklemmte kleine Spießbürger. Für sie ist so ein Nasenring einfach zu verrückt. Das ist ja wohl Ihr Problem und nicht meins. So ein kleiner Schock wird denen schon nicht schaden. Ach, Sophie. Ich habe in der Branche einfach noch nicht den Namen. Ich kann mir noch keine Verrücktheiten leisten. Und wie hältst du es dann mit mir überhaupt aus? Bitte. Es geht um sehr viel heute Abend. Kannst du mir nicht diesen einen kleinen Gefallen tun? Darf ich wenigstens meine Glasaugen behalten? Willst du nicht mal mit reinkommen? Lieber nicht. War ein ganz toller Abend. Ja, wenn du willst, können wir es dann mal wiederholen. Pass auf, ich nehme dich beim Wort. Nur zu. Ich kann mich kaum noch erinnern, wann ich das letzte Mal so viel Spaß hatte. Das ist bei mir auch ein Weilchen her. Außer? Außer, dass du mich geschlagen hast. Was kann ich dafür, dass ich so unschlagbar bin? Das werden wir ja noch sehen. Du willst eine Revanche? Ich bestehe drauf. Ach, wie anstrengend. Warum könnt ihr Männer nicht verlieren? Dafür können wir ganz andere Sachen. Und was zum Beispiel? Uns beherrschen. Ja, ich gehe dann mal. Wir sehen uns ja morgen im Büro. Schlaf gut. Florian und Anna gehen noch zur Schule. Wenn Florian jetzt anfangen muss zu arbeiten, kann er sich Abitur und Studium an den Hut stecken. Das ist keine Perspektive. Das hätte er sich vorher überlegen müssen. Und im Übrigen, auf finanzielle Unterstützung sind wir nicht angewiesen. Darum geht es nicht. Arno, lass mal. Es ist doch viel wichtiger herauszufinden, was Anna will. Sie und Florian kommen hier überhaupt nicht zu Wort. Also, ich wollte schon die ganze Zeit... Was gibt's da groß zu reden? Das Kind hat eine gute Zukunft vor sich, auch ohne sie. Es geht um die Zukunft Ihrer Tochter und meines Sohnes. Ich kann nicht tatenlos zusehen, wie Sie die Zukunft unserer Kinder ruinieren. Ach, Sie stellen doch das Ganze auf den Kopf. Bitte, so kommen wir doch nicht weiter. Oh Mann, können wir vielleicht auch mal was sagen? Möchtest du das Baby haben, Florian? Ich? Also, irgendwie... Weißt du, ich will auf jeden Fall zu dir halten. Egal, wie du dich entscheidest. Möchtest du denn das Baby gern bekommen? Ich will eine Abtreibung.